Dieses dystopische Bild hier, das gibt mir so Albtraum-Vibes. Und ich überlege, ob wir vielleicht einen Albtraum personifizieren und aus dessen Perspektive schreiben. Ihr Lachen erscheint. Heute Nacht sehe ich Fäden. Du wirst's wieder erleben, bis du tanzt, statt zu fallen. Evil. Bis du tanzt, statt zu fallen. Kaum die Augen geschlossen, bin ich im Schattenland. Kaum vergesse ich, dass ich schlafe, bin ich angespannt. Kaum noch Nächte ohne Traum, der mich wie angeschnürt an Fäden wie ein Puppenspieler durch den leeren Tanzsaal führt. Ich weiß, es wird, doch es beginnt mit auf einem Pfad, der sich um Gedanken windet. Er kennt kein Limit, die Spannung steigt, bis er mich vor der Katastrophe aus dem Albtraum reißt. Und jedes Mal, wenn wir würfeln, haben wir hier einen neuen Produktionsimpuls.